Über seltene Nachwuchs freut man sich derzeit im Berliner Zoo. Zum ersten Mal seit 16 Jahren wurde in der Hauptstadt wieder ein kleiner Gorilla geboren. Dem Baby und der 24-jährigen Mutter Bibi gehe es gut. Weil sich weder Pfleger noch Ärzte dem Nachwuchs nähern können, sind Gewicht und Geschlecht des Kleinen noch unbekannt. Und auch Besucher können das Kennenlernen nicht stören. Wegen der Corona-Pandemie ist das Tierhaus zurzeit ohnehin geschlossen.